Jan Skatzel. In die Hand nimmt der Dichter das Wort wie ein Ei. Jan Skatzel ist ein hellsichtiger, bildkräftiger Poet. Er hat die äußerste Verkürzung von abstrakter und konkreter Wirklichkeit erreicht und er blickt zufrieden wie ein Kormoran. Mehr nicht. Mehr gibt es nicht. Mehr muss auch nicht sein. Jan Skatzel in der Übersetzung von Rainer Kunze. Erfindbar sind Gedichte nicht. Es gibt sie ohne uns. Irgendwo seit, irgendwo hinter. Sie sind dort in Ewigkeit. Der Dichter findet das Gedicht. Aufrecht gehen Gedichte, die erwachsen sind. Vier Zeile aber, wie meine hier, kommen auf allen Vieren zu mir, wie Lämmer und Esel oder wie ein Kind. Die Menschen nehmen einander wegen der Stille. Man hört sie nur zu zweit. Anders nicht. Anders erdrückt sie. Anders bricht der Mensch zusammen unter der Stille. Regen fiel und er war schwer und so allein und namenlos war er. Ein Nagel jeder Tropfen, der er war. Kalt geschmiedet, alles falschen bar. Was vom Engel übrig blieb. Frühmorgens. Alle Bäume sind noch eingebunden und die Dinge unberührt. Erhebt sich zwischen zwei Pappeln der Engel. Schläft im Fluge aus. In den Rissen des Schlafes sinkt er. Wer als erster die Gasse betritt, verwundet wird von dem Gesang. Vielleicht ahnt er etwas, aber er sieht es nicht. Es ist grün und das ist alles, was vom Engel übrig blieb. Aufbetten. Immer, wenn du abends aufbettest, stehe ich schweigsam am Fußende des Betts. Und frage mich im Geist, wer einmal uns beiden das letzte Bett richten wird. Jenes ganz aus Erde. Wir haben ein Anrecht darauf, erworben durchs Leben. Und keine menschliche Lüge kann es uns nehmen. Das sag ich mir im Stillen und lehne mich still ans Bettgestell. Anderes Gedicht über das Herz. In einem Wirtshaus, und ich sage nicht in welchem, ist mein Herz schief eingekerbt, in einen Stuhl, der übrig blieb. Genauer in das Holz der Lehne. Zuweilen wohnen, denn so ein Wirtshaus ist's, in ihm Dämonen. Und die Verliebten lehnen sich dann an sie an, an mein Herz. Einmal ließ ich's dort. Im Wirtshaus, nicht wissend aus noch ein. Und damals trieb mich die Unrast fort. Gedicht, das es ablehnt, einen Titel zu haben. Kinder mit kleinen Angelruten kehren ins Dorf zurück und tragen einen Fisch, ins Taschentuch eingebunden. Er ist noch lebendig. Und am nassen Leinen bewegt er langsam die Kiemen und sondert Schleim ab. Gott erlaubte es und gab aus den Tiefen den Kindern den Fisch als Geheimnis, als stummes Kleinod, fast als ein Lösegeld für alles,
was er uns vorenthält. Doch in Wirklichkeit einen Schlüssel aus kaltem Silber zu all den Häusern, die er für uns absichtlich ohne Türen baut. Die Kinder ahnen es nicht und gehen stolz von dannen mit dem Fang auf dem weißen Weg zwischen den Disteln. Der Himmel umzog sich und es regnete zart, gleichförmig fein. Sprichwörter. So quälte ich mich mit der Welt, dass ich begann, mir Sprichwörter auszudenken. Lange Wahrheiten gibt's und kurze. Und folgt die Strafe nicht auf den Fuß, musst du die Schuld ableben durchs Leben. Und niemand nimmt die Tat zurück. Und niemand wird das kleine Lied erfinden für das blinde Mädchen und den Vogel flügellos. Übereinkunft. Ich will nicht, dass irgendein Gott mich umdenkt. Ich hab seit jeher meinen, für den eigenen Gebrauch, auch um mich aufzurichten und für die Demut, deren ich bedarf. Zuweilen geschieht's, dass die menschliche Seele stinkt, wie regennasses Hundefell. Darüber lästere ich nicht. Nur will ich, dass der Schmerz wirklich schmerzt und die Träne Träne ist. Brief von ihr. Ich fuhr mit dem letzten Bus vom Platz. Der Abend war drückend und trostlos, wie leeres Wasser. Immer hatte ich das Gefühl, ich schwimme durchs offene Fenster und schließe mich den kleinen Wolken an am Himmel. Um wenigstens ein bisschen aufzuatmen, entschloss ich mich zuvor, aus tiefster Seele zu seufzen, damit mir hier etwas laut zurückbleibt. Gespräch. Wie geht's dir, mein Lieber? Wie dem Bäumchen, an das sie das Lamm banden, damit es nicht in den Wald läuft, dem bösen Wolf in die Fänge. Und wie geht's meiner Lieben? Wie der weißen Birke, die sich im Wind neigt, neigt, neigt. Die verborgene Summe der Schauspielkunst. Mehr als 300 Jahre schon stirbt auf der Bühne Hamlet. Vier Hauptleute tragen den Toten auf ihren Schultern hinter die Kulissen. Und die Soldaten schießen. Dann schminken sich die Schauspieler ab in der Garderobe und gehen sich quälen auf ihre Art, gehen die Treppe hinab, um in dem Club um Hekuba zu weinen. Das Spiel geht weiter. Das Herz souffliert ihnen über dem verschütteten Wein, die Nacht ist halbiert wie ein Apfel, und in den gejäteten Gärten der Seele graben emsig die Maulwürfe. Ophelia, die Arme nackt bis zu den Ellenbogen, pflückt Azaleen zwischen den Brennnesseln. Das Spiel geht weiter. Noch haben sie sich nicht ganz aus der Wahrheit herausgelogen, und erst im Morgengrauen, wenn der Mond wie ein Schwan stirbt und sinkt. Erst am Morgen gehen sie ab nach Haus. Auf der Wange einen Streifen wie vom Blut. Schminke, die übrig bleibt. Bis ans Ende der Welt werden die Hamlets auf der Szene sterben. Und die Schauspieler laut um Hekuba weinen.
Trinkspruch. Stoßen wir an und trinken wir es still aus. Keinem erzählen wir, was der Wein von uns weiß. Und fallen wird ein Stern, wie Blattgold dünn, und das Wasser am Brückenstein wird silbern sein. Wo wir zu Hause das Salz haben. Lange war ich nicht zu Haus. Die Mutter mit schuldbewussten Augen begrüßte an der Tür den seltenen Besuch. Der Vater schloss das Buch, das schmal war wie die Zeit, die übrig blieb vom Tag. Sie setzten mich hinter den alten Tisch, schenkten mir Himbeerwein ein. Die Linden blickten herein, am offenen Fenster verneigte ich mich, erstaunt, betrunken zu sein. Knospe, Knöspchen, sag, wie ist das möglich? Von einem Fingerhut voll Wein und noch dazu aus Himbeeren. Dummkopf, fingergroß von der Erde, so klein bist du daheim, duftet direkt ins Ohr die Rose. Mit einem Mal entsann ich mich, wo wir zu Hause das Salz haben. Scharen. Solange die Wildgänse nicht fortfliegen, kehrt keine Ruhe ein. Wieder ziehen Scharen nach Süden. Solange sie nicht fortfliegen, kehrt keine Ruhe ein. Sie ziehen wie das Schicksal. Schon wieder ziehen Scharen. Kindheit ist das, was irgendwann gewesen ist. Und aus dem Traum nun hängt ein faden Fesselrest, den man zersprengen kann und nie zersprengt. Abend. Am Himmel sammelt der Wind sich, der morgige, purpurne Wind. Und von Neuem wehrt die Liebe, von Neuem, von Alters her, wehrt sie von Weitem dem Tod. Vor der für immer letzten Pforte, wenn man hinübersieht, kehrt zurück die Kinderträne und kullert und das Lied.